Herzlich willkommen zu deiner Auszeit mit Mirjam. Mein Name ist Mirjam und ich freue mich von ganzem Herzen, dass du heute bei Yoga am Kamin zum Wohlfühlen mit dabei bist. Und ich kann dir gar nicht sagen, wie sehr ich mich freue. Genau auf diese Einheit heute für unseren Wohlfühlrücken. Lass uns einfach starten. In einem Sitz deiner Wahl, Schneidersitz, auf einem Stuhl, Sukhasana, Lotussitz. Schau, dass deine Gesäßhälften schön mit dem Boden hier verwurzelt sind. Und atme 2-3 Mal einfach ein und aus und streck dich in der Wirbelsäule ganz lang. Dann, falls du die Augen zu hattest, öffne gerne die Augen wieder, wenn du bereit bist. Und wir starten, indem wir die Arme ganz weit nach oben nehmen, einatmen und beim Ausatmen über das Knie in einen Trio gehen. Einatmen, die Arme wieder nach oben und ausatmen in die Trio. Einatmen, Arme nach oben, ausatmen, nach hinten drehen. Einatmen, die Arme nach oben, ausatmen, nach hinten und noch einmal auf jeder Seite. Einatmen in die Mitte und ausatmen. Hier nach hinten kommen, einatmen in die Mitte und ausatmen. Nochmal in die Drehung und wir kommen hier zur Mitte zurück und gehen in den Vierfüßlerstand, Mayurvedasana, die Katze-Kuh. Dynamisch, Knie sind unter deinen Hüften, Handflächen unter den Schultern, Rücken ist gerade, Kopf in Verlängerung der Wirbelsäule. Und aus dem Kippen des Beckens gehen wir hier in ein Hohlkreuz und indem wir das Becken wieder kippen, nämlich nach oben, gehen wir in einen Katzenbuckel. Und bleib hier nicht jeweils stecken, sondern bleib in dieser Beckenbewegung ganz dynamisch. Vielleicht hast du heute Lust, den Atem mit dazu zu nehmen. Dann einatmen in die Kuh, in das Hohlkreuz und ausatmen in die Katze. Und erlaub dir jetzt hier das 3-4 Mal zu machen in deinem Tempo. Die Mobilisierung deiner Wirbelsäule hier genießen. Und noch ein letztes Mal. Und wir treffen uns wieder in den geraden Tisch, nehmen die linke Hand etwas in die Mitte, kleines Stück nach vorn. Rechter Arm zieht zur Decke und geht hier durch das Nadelöhr hindurch, Schulter auf den Boden legen, Becken begradigen, das hier gerne abhaut. Ist das nicht wunderschön? Je nachdem, ob du einen langen Tag hattest oder gerade aufstehst, dein Rücken wird sich total freuen. Und schieb dich mit dem linken Arm nochmal nach oben. Wechsel dich ab mit der rechten Hand. Linker Arm zieht nach oben und linker Arm kommt hier durch das Nadelöhr durch. Becken wieder gerade schieben. Ganz liebevoll. Schulter am Boden. In die Drehung, in die Dehnung deiner Schulter. Und drück dich wieder nach oben. Krabbel hier mit den Händen zurück. Knie zusammennehmen. Komm in das Kind. Mit geradem Rücken hier. Roll dich Richtung Boden und roll dich ab. Kopf auf den Boden legen oder Richtung Boden. Die Arme entweder hier neben dem Körper oder du machst den Kissen oder einen Turm. Und dein
Gesäß zieht Richtung Fersen. Und schließ die Augen, wenn du kannst, wenn du möchtest. Und atme deinen Rücken ganz liebevoll einmal hoch und runter, ein paar Mal hoch und runter. Die Vorstellung, hier deine Wirbelsäule ganz sanft zu streicheln. Und dann roll dich hier wieder nach oben. Komm nochmal in einen weiteren Vierfüßlerstand Richtung herabschauender Hund und schieb dich hier in den herabschauenden Hund aus den Armen heraus. Den Rücken, Steißbein Richtung Decke strecken und dann die Ferse Richtung Boden sinken lassen. Und dann verlagere dein Gewicht hier vorne auf die Hände und mach dich auf den Weg zwischen die Hände in Uttanasana, in die Vorbeuge. Beine sind entweder hüftbreit oder die Füße zusammen. Lass dich hier hängen, lass deinen Kopf ganz hängen. Lass die Knie leicht gebeugt. Und dann komm noch ein kleines Stück weiter in die Knie und roll dich hier Wirbel für Wirbel nach oben. Du kannst so stehen bleiben, ich richte mich nur ein bisschen zu dir aus. Nimm die Arme hier nach oben, Füße etwa hüftbreit, Becken stabil machen, festmachen, Po festmachen. Und dann beug dich hier auf die linke Seite. Kurz halten, in die Mitte und nochmal auf die rechte Seite oder die andere Seite, in die Mitte. Achtung auf deine Schultern, dass die nicht nach oben wandern. Und noch einmal nach links. Wundervoll. Mitte und nach rechts, in die Mitte. Und dann bleib, wo du bist. Wenn du möchtest, lass die Arme wieder sinken und dann atme mal ganz groß ein. Komm hier leicht zurück, nicht ganz auf dem Stuhl sitzen, nur ganz leicht und komm dann mit geradem Rücken hier nach unten. Halt dich kurz, wenn du heute die Kraft im Rücken hast. In dieser Position, parallel zum Boden. Und dann lass dich hier ganz kontrolliert nochmal in die Vorbeuge sinken. Du kannst die Beine jetzt begradigen. Den Rücken aushängen lassen. Und dann komm hier wieder in die Knie und roll Wirbel für Wirbel nach oben. Wir machen das noch einmal. Leicht in die Knie gehen, Arme über die Seite, nach oben. Streck dich ganz weit raus, ganz lang in der Wirbelsäule und dann komm hier nach vorne, den Po leicht nach hinten schieben. Gerader Rücken halten. Pass auf deinen Rücken auf, pass auf dich auf. Sollte dir irgendwas nicht gut tun, dann kuschel dich in Balasana in die Kindsposition. Und wir lassen uns hier wieder kontrolliert Richtung Boden sinken. Kannst die Beine begradigen, Rücken aushängen lassen, Kopf hängen lassen. Und nochmal hier in die Knie gehen und Wirbel für Wirbel nach oben rollen. Dann mach einen ganz großen Schritt zur Seite nach hinten. Füße zeigen parallel. Wir kommen in die weite Vorbeuge. Nimm deine Hände hier ins Becken, Knie leicht gebeugt. Streck dich nochmal in der Wirbelsäule hier raus und auch hier wieder mit geradem Rücken erstmal
halten und dann absinken. Kopf Richtung Boden, Hände sinken lassen, Knie leicht begradigen, nicht zu ehrgeizig. Gewicht auf den ganzen Fuß verlagern, beide ganzen Füße. Und auch hier wieder den Kopf einfach hängen lassen. In der weiten Vorbeuge. Wunderbar. Dann lauf mit deinen Händen zu deinem rechten Fuß. Dreh deinen rechten Fuß aus und komm hier in einen Ausfallschritt. Knie hinten auf dem Boden, Fußrücken auf dem Boden. Und dann leg deine Ellenbogen hier neben deinen vorderen Fuß in die Eidechse. Du kannst auch das Knie hinten gerade lassen, so wie es für dich passt. Vielleicht musst du deinen Fuß noch ein Stück zur Seite laufen lassen. Und streck dich hier gefühlt auch in deine Wirbelsäule raus. Und die Hüftöffnung hilft unserem Rücken auch manchmal. Dann stütz dich wieder auf, wieder hochkommen, zurück in unsere riesengroße Vorbeuge. Füße sind wieder parallel zueinander. Häng dich hier nochmal aus. Ach, wir sind heute viel kopfüber, ja? Na gut, kann ja auch nicht schaden. Und dann lauf zu deinem linken Fuß, dreh deinen linken Fuß aus, komm hier in den Ausfallschritt. Knie absetzen, linken Fuß vielleicht ein Stück zur Seite laufen lassen, dass du hier Platz hast, deine Ellenbogen auf den Boden zu nehmen, in die Eidechse. Deine Wahl, ob Knie oben, Knie unten, hinten. Wunderbare Eidechse. Und dann stütz dich wieder auf deine Hände. Komm wieder in die Mitte, dreh die Füße wieder parallel. Noch einmal aushängen lassen. Und dann nimm die Beine etwas näher als etwas mehr, ungefähr hüftbreit. Lass die Füße sinken in einen Yogi-Squat. Nochmal zum Entspannen deiner Wirbelsäule, auch wenn sich die Übung manchmal gar nicht entspannt anfühlt. Die Füße kommen vielleicht auf den Boden, vielleicht nicht. Mach dir keine Gedanken, sondern bring die Konzentration in deine Wirbelsäule, wie sie sich nach unten in den Boden entspannen kann und gleichzeitig hier rauszieht. Ja, wunderbar. Und dann Hände lösen. Setz dich nach hinten auf dein Gesäß und wir kommen in den halben Drehsitz. Linker Fuß neben rechte Gesäßhälfte, rechtes Bein oben drüber. Richte dich auf, indem du dein Knie packst, Wirbelsäule ganz gerade. Sollte das nicht bequem sein, dann nimm den unteren Fuß und streck deine Beine gerne nach vorne aus. Und dann beim nächsten Einatmen, atme nach oben und dreh dich auf die Seite des angestellten Knies nach hinten. Beim nächsten Einatmen richte dich nochmal in der Wirbelsäule auf, kontrolliere dich und schau entweder in die Weite oder vielleicht kannst du auch hier die Augen für einen Moment schließen. Diese Drehung genießen. Beim Einatmen nochmal aufrichten, beim Ausatmen vielleicht noch ein kleines Stück tiefer. Aber sei liebevoll zu dir selber, sei nicht zu ehrgeizig. Sei einfach ganz sanft und hör auf deinen Körper. Und dann einatmen, Augen auf, Arm nach oben und wir wechseln die Seite. Rechter Fuß neben linke Gesäßhälfte. Linker Fuß kommt über das rechte Knie. Du machst dich wieder ganz lang in deiner Wirbelsäule. Wunderbar. Und einatmen, Arm nach oben, ausatmen.
in die Drehung nach hinten. Die Augen schließen oder in die Weite schauen. Und beim nächsten Einatmen noch bei der Wirbelsäule aufrichten. Und dann einatmen, die Arme kommen wieder nach oben. Arme zur Seite, schwing dich hier nach hinten, roll dich auf deinen wunderschönen Wohlfühlrücken und zieh die Beine ran in Apanasana, in ein Päckchen. Ich muss den Kopf noch dazu nehmen. Und dann nimm dein rechtes Bein und leg dein rechtes Fußgelenk oberhalb von deinem linken Knie ab. Greif hier durch das Fenster um deinen linken Oberschenkel oder um die linke Wade herum und zieh das Ganze zu dir ganz sanft. Muss gar nicht sichtbar sein, so dass es sich für dich richtig anfühlt. Die Schultern schmelzen hier in den Boden. Entspannung trotz Anspannung. Vielleicht die Augen hier schließen. Becken gerade lassen. Und dann wechsel die Seite. Rechtes Bein angeknickt, linkes Fußgelenk oberhalb vom rechten Knie. Und greif um deinen rechten Oberschenkel oder die Wade herum. Lass dein Becken gerade. Schließ wieder genüsslich die Augen. Schultern noch an den Boden schmilzen lassen. Und dann löse auch hier wieder auf. Lass die Beine angewinkelt und nimm die Arme hier entweder zur Seite oder, wenn du nicht genug Platz hast, einfach abknicken. Schultern fest in den Boden. Und dann eine kleine Massage hier, wenn du hin und her wippst, ein bisschen kreist für deinen unteren Rücken. Und dann Seite zur Seite. Ganz sanft deine seitlichen Bauchmuskeln noch aktivieren. Und beim nächsten Mal auf der linken Seite lass deine Beine hier absinken. Vielleicht ein Kissen unter das untere Bein oder zwischen deine Beine. Und der Kopf geht auf die andere Seite. Und der Blick entweder in die Weite oder du kannst die Augen hier schließen und dich ganz tief in diese Position, in diese Drehung der Wirbelsäule entspannen. Schultern liegen auf dem Boden auf. Die Bauchorgane bekommen eine extra Massage durch diese Drehung. Und dann nimm deinen Kopf wieder in die Mitte. Rechtes Bein kommt nach oben, linkes Bein folgt. Und lass deine Knie, dein Beinpaket hier auf die rechte Seite absinken. Wieder die Option mit dem Kissen und dein Kopf schaut in die andere Richtung. Oder du schließt die Augen, lässt dich ganz entspannt in diese Position reinsinken. Schultern bleiben am Boden. Dein Gegengewicht für diese Drehung.
Und dann in den Kopf wieder in die Mitte. Linkes Bein nach oben, rechtes Bein nach oben. Und jetzt 2 Optionen. Entweder du gleitest aus in Shavasana oder du kommst mit mir hier nach oben in deine Meditationshaltung. Ganz aufrecht. Augen schließen. Wirbelsäule aufrichten, deine Hände liegen ganz locker auf deinen Beinen, Handflächen nach unten, nach oben oder übereinander in den Schoß. Schau mal, was sich für dich schön anfühlt. Atme deine Wirbelsäule nochmal ganz liebevoll von ganz unten bis ganz oben über die Halswirbelsäule hinaus. Hoch und runter. Für deinen Wohlfühlrücken. Und wir verabschieden uns noch nicht ganz, sondern machen noch eine kleine Entlastung, aus der wir uns dann verabschieden werden, indem wir uns an eine Wand legen oder an den Kamin, der zum Glück nicht brennt, in dem Fall zum Glück. Nimm deine Arme zur Seite, Beine hier mit 90 Grad nach oben. Dein Gesäß ist an der Wand, an der Tür, am Stuhl. Und hier nochmal loslassen üben. Richtig nochmal ein, vielleicht musst du noch was zurechtruckeln, um für dich hier nachher vielleicht einen Moment der Stille noch zu verbringen. Deine Arme liegen ganz schwer auf dem Boden. Deine Schultern. Du spürst, wie deine Wirbelsäule, dein Rücken fast komplett hier auf dem Boden liegt. Die Beine sind entlastet. Das Blut kann zurückfließen. Und spür einfach mal in dich hinein für einen Moment, in die Stille. Und solltest du noch länger hier bleiben, dann tu das gerne. Da ich dich jetzt so nicht sehen kann, drehe ich mich zu dir zurück und bedanke mich von ganzem Herzen, dass du dein Yoga für deinen Wohlfühlrücken heute mit mir geteilt hast, deine Auszeit mit Miriam dir gegönnt hast. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Pass gut auf dich auf.